Amen. Man muss als Erstes anziehen. Genau. Als Erstes anziehen und dann, ja, als Erstes umfallen. So. Und der zieht an und dann gleich. Gossip Girls haben umgestellt, auch, hab ich gesehen. Unsere Dirndl sind auch motiviert. Dann packen wir an. Hammer's? Beide Mannschaften bereit? Zieht! Halt, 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 halt. Auch Girls langsam reiten, ja. Da muss richtig gendern. Warsteiner Dirndl ein bissel sei. Ein bissel sei. Eva, Eva, Haxen durchstrecken. Also wenn die Haxen durchstrecken. Beide Mannschaften bereit? Zieht! Ab! Vorteil Warsteiner Mädels. Aus ist! Bravo! Bravo! Hinten, hinten, Paulina! Aber man muss sagen, die Dirndl nachher nur, es ist ein Schulkunst. Die gewinnen dann die dritte Halbzeit, heißt's bei uns, weil so schön. Also jetzt hat dann die Weißen